Guten Tag alle. In today's lesson, we will learn how to respond an invitation email which we have received from our relatives or from our friends. So there are two cases, Sie können kommen oder Sie können nicht kommen. So we will learn it in two cases. So let's start with an email. Beantwortung. Beantwortung Sie die Einladung. Means to answer an invitation. Beantwortung Sie die Einladung. So there are two cases. Sie können kommen oder Sie können nicht kommen. So we will learn first case, Sie können kommen. So in normal email we will start with lieber, zum Beispiel lieber Carla oder lieber Alex. Lieber Alex, vielen Dank für die Einladung. Thanks for an invitation. Vielen Dank. Oder danke für die Einladung. Danke für die Einladung. Danke für die Einladung. Ich komme gern oder ich komme sehr gern. I come gladly. Ich freue mich. Ich freue mich auf die Feier. I am looking forward for the celebration of the fire. Ich freue mich auf die Feier. Ich freue mich schon oder ich freue mich schon auf Samstag. Auf Samstag. Und ich komme sehr gern. Ich komme sehr gern. I am looking forward for Saturday and ich komme sehr gern. Gladly I can come. Und we can say, kann ich etwas mitbringen? Kann ich etwas? Can I bring something? Kann ich etwas mitbringen? Kann ich etwas mitbringen oder ich bringe Kuchen oder Salat mit oder ich bringe Kuchen oder Salat mit. I can bring with me cake or salad. Is that okay? Ist das okay? Und kann meine Freunde, we can also write in an email, kann meine Freunde oder Freundin mitkommen? Can I come with my friends? Viele Grüße und bis Samstag. Best regards, viele Grüße und bis Samstag. Bis Samstag. Viele Grüße, best regards und bis Samstag means see you on Saturday und bis Samstag. Now we will learn the next case. Sie können nicht kommen.
Sie können nicht kommen. You can't come. So we will start it again like this. Liebe Carla oder liebe Alex. Vielen Dank oder danke für die Einladung. Now in this case we can say es tut mir leid. Es tut mir leid, aber ich kann nicht kommen. I am sorry but I can't come. Ich kann nicht kommen. Ich kann leider nicht kommen oder unfortunately I can't come. Ich kann leider nicht kommen. Ich kann leider nicht kommen. Oder we can say ich habe leider keine Zeit. Unfortunately, I have no time. Ich habe leider keine Zeit. Unfortunately, I have no time. Ich habe leider keine Zeit. Ich muss am Samstag arbeiten. I have to work on Saturday. Ich muss am Samstag arbeiten. Oder ich habe am Samstag eine Verabredung. I have eine meeting, a meeting on Saturday. Ich habe am Samstag eine Verabredung. Eine Verabredung. Verabredung means a meeting. Eine Verabredung. Oder ich gehe am Samstagabend. Oder ich gehe am Samstagabend mit meiner Familie ins Kino. Mit meiner Familie ins Kino. We can say I have to go on Saturday evening with my family in cinema or go for a movie. Ich gehe am Samstagabend mit meiner Familie ins Kino. Oder hoffentlich sehen wir uns bald. Hoffentlich sehen wir uns bald. I hope we will see each other very soon. Viel Spaß. Have so much of fun. Viel Spaß. Have so much of fun. Liebe Grüße und bis bald. See you later. Liebe Grüße, best regards. Und bis bald. See you later. So these are the two forms how to respond an invitation email which we have received from someone. In two cases, Sie können kommen oder Sie können nicht kommen. Now we will go it further to the next topic. Now we will learn another case. In my previous lesson we had learned wohin, in plus accusative, but in this lesson we will learn the V-Frage wo, where, wo, im plus dative. So let's start. Wo, in plus dative case, dative form. Wo means where. In the V-Frage familiar.
So zum Beispiel, wo steht oder wo ist der Schrank? Wo steht oder wo ist der Schrank means where is the cupboard. So there are so many we can take so many examples in dative form, how to convert it in dative form. Zum Beispiel, der Flur means the corridor. Der Flur changes in dem, oder we can say im Flur. Im Flur. Und das Bad in dem oder im Bad. In dem oder im Bad. Die Küche in der Küche. In der Küche. So, in plural form, wo sind die Gäste? Where are the guests? Wo sind die Gäste? Where are the guests? So, in plural form, zum Beispiel, die Zimmer converts in den Zimmern. Die Zimmer and in den Zimmern. So many rooms in plural form. In den Zimmern. So we will take some examples. Wo in plus dativ. Wo steht ist der Schrank oder wo ist der Schrank? Der Flur in dem oder im Flur. Das Bad in dem oder im Bad. Die Küche convert in der Küche und in Pluralform, wo sind die Gäste? In Pluralform, die Zimmer oder in den Zimmern. So let's take some examples to make it more clear about this topic. For example, first, der Kühlschrank steht im Flur. Der Kühlschrank steht im Flur means the refrigerator is into the corridor. So the Kühlschrank article is there, so it changes in dative case im Flur. So next example, the lamp ist in der Flur. Ist in der Flur. So die Lampe dann in dative case in der Flur. Next example, das Schreibtisch ist im Das Schreibtisch ist im Arbeitszimmer. Ist im Arbeitszimmer. So, das Schreibtisch converts im Arbeitszimmer. Und we can say, der Kühlschrank steht in der Küche. Der Kühlschrank steht in der Küche. So these are the examples of wo in plus dative. Now we will learn some prepositionen im dative.
wo. Some prepositions: neben. Zum Beispiel Präpositionen im Dativ. Im Dativ. So zum Beispiel, first, neben means next. Second, auf means on. Third, unter means under. Fourth, an means in. Next, zwischen means between. Zwischen means between. Next, über means above. Über means above. Next, vor means in front. Vor means in front. Und hinter, letzter, hinter in Dativ means behind. Hinter, behind. So these are the prepositions im Dativ: neben, next, auf, on, unter, under, an, in, zwischen, between, über, above, vor, in front, hinter, behind. So we will make some examples, we will make some sentences with these prepositions to make it more clear. Prepositions in dative form. So let's take some examples. So the first example, zum Beispiel, der Computer steht im Arbeitszimmer. Der Computer steht im Arbeitszimmer. Zum Beispiel auf dem Schreibtisch. Auf dem Schreibtisch. Auf dem Schreibtisch. It means the computer is next is on the Schreibtisch means is on the working table im Arbeitszimmer, in the working room. So there are the Präpositionen im Dativ auf dem. Präposition auf dem Dativ form. So we will take next example. Der Fernseher steht auf dem Tisch. Der Fernseher steht, oder we can say ist, auf dem Tisch. Means the television is on the table. So again, auf und dem. Präpositionen plus Dativ. Next example. Die Bücher steht oder ist in der Schrank. Die Bücher ist in the cupboard. Next example. Das Sofa steht im Wohnzimmer. Neben dem Tisch. It means
The sofa is in drawing room next to the table. So again the preposition neben plus dative dem. So these are the examples of some prepositionen im dative form. So that's it for today's lesson. Danke. Auf Wiedersehen.